Wenn wir in Nederland naarvoeren, in die Halbstadt naarvoeren, dan zijn we daar meest bald ein Monument, wo eine Frau ist mit einem Ploeg. Was hat das zu bedeuten? Oh ja, dat freut mich, dass du diese Frage stellst. So fangen wir hier in Nederland an. Diese Kolonie wordt im Zweiten Weltkrieg gegründet. Und 1947 kam die erste Gruppe. Und das Besondere an unserer Kolonie, dass wir dort von meist 2.500 Einwohnern, über half Familien kleine Väter und kleine erwachsene Söhne hadden. Ich habe meine beiden Opas niemals gekannt. Wäre die im Krieg geblieben? Na, entweder im Krieg oder in Russland, der Terror, die Revolution, die verschleppte die nach Sibirien, meine Opas auch. Und die worden nie weiter gesehen. Und dann kommen früher mit kleinen Kindern her. Man sieht dann zum Chaco eine Hall. Und hier wurde die aufgeladen und wird gesagt, das ist eine neue Heimat, hier sind die Tüs. Meine Oma auch, mit 5 kleinen Kindern. Und dann musste die Kompren machen und dann musste die pflegen auf die Art und Weise. Und als wir zum 60. Jubiläum von unserer Kolonie die Idee hatten, die frühes ein Denkmal zu setzen. Und der Künstler, der ist nu von Deutschland gekommen, heißt hier, der heißt Victor Just. Dann, ich weiß gar nicht, wie dann zuständig dafür. Und ich weiß gar nicht, was tun wir? Was für Motiv ist würdig? Na, jenseits mit Armen seine früh durch ans Museum. Und dann sah ich durch Bilder, wo früher das Land pflegen deute. Und wenn wir denken, pflegen, so fängt es an. Dann wird gesagt, und dann hofft man auch, dass man ernten wird. Und wenn man ernt, haft man Eten auf dem Tisch für die Familie. Das ist eine ganze Kette. Ja. Und dann sagt er, erlaubst du mir, einen Ploeg von hier mitzunehmen? Ich würde dort Denkmal bauen. Und so stimmt es. Ja, aber die kommen von Deutschland und sind aber Russen? Nee, die wären in Russland. Und die wären in der Ukraine. Nicht bloß Russland, auch Ukraine. In Deutschland hat die Krieg in Russland. Ja. Und als sich 1943 die deutsche Wehrmacht zurücktreten musste, nahmen sie die deutschstämmigen Mennoniten mit. Denn die haben die deutsche Wehrmacht unterstützt, sympathisiert mit ihnen. Und die Rache von den Russen, die wäre schlimm gewesen. Okay. Und dann nahm die deutsche Wehrmacht die mit, aber die Russen wären schwinder, die meisten wurden zurückgeschickt. Aber ein ganz kleiner Teil kann sich raten. Die kommen nach Deutschland und dort wird total zerstört und trümmern. Und dann sagte sie, wo bleiben, dann wollen sie nach Kanada. In Kanada sehen wir nehmen nicht die ganze Gruppe ab. Mal gesunde Menschen, die arbeiten können. Aber keine alte Menschen, keine Kinder und vor allen Dingen keine Kranken. In Paraguay sehen wir nehmen alle ab. Ja, das ist das Gute. Ja. Und nu hat nu 75 Jahre bestanden. Und ich weet op een museum, was habe je da verändert beim Museum? Oder frische Teuer doen? Na ja, wir haben endlich, das ist ja niemals nicht aus dem Museumsgebiet gebaut worden. Das wir mal eine Schule. Ich wir auch mal Lehrer, Primarschullehrer, und habe in dem Gebiet noch 3 Jahre unterrichtet. Und dann wurde die Schule zentralisiert, kam auf einem extra Hof, und dann stand das Gebiet ladig. Und zum 50-jährigen Jubiläum dachten wir gut, wann wir ein Museum haben. Und dann brauchten wir dort ladige Gebiet, ein ehemaliges Schulgebiet, für ein Museum. Und so wird das dann eben. Und nun sieht man sich so, okay, wann all das aus Museum beibehalten, dann wenigstens in Bett dort seine Dollar nur ein Museum haben. Und dort ist nu Dollar ein Themenpark geworden. Ja, je had al je buurt, die had je buurt, wo alle Maschinen stonden, ja? Ja, wir haben einen historischen Erdnetzspecher. Also der hat eine Geschichte, der hat mich sehr begeistert. Und er saß 50 Gebiet, 50 Meter lang, ein Schurwurtgebiet. Und der Specher, der wird aus Landwirtschaftsmuseum erklärt. Und da hat wir das alte Geräusche von früher ausgestellt. Aber da ging keine Hand. Und das wird auch nicht rein. Dat wordt niet onderhouden. En dan weer de idee dat je gebied aus Zuid-Heulen
den Eulen ihr nicht später. Aber hier, der Bühr, separat, in nur Täume, also unter einem Tag steht der Bagger mit dem Pirzwagen, unter dem anderen steht der erste Gräuter mit dem ersten Traktor, Bühr 48, und so, unter anderem Tag steht dort Ackergerätschaft. Also alles nur Themen, aber alles auf einem Hof. Dat is sehr gut. Ja. En nu hebben we hier al gezien dat hier krijgt alle tractors veel zijn en bulldozers. Zijn dat van Privatmenschen wat Interesse hebben? Nou ja, dat is de Kelniehaft hier keine uitgesteld. Dat is alles in Privatheim. Ik had ook een uitgesteld. En dort kan ik zeggen, als kind al, zag ik den Traktor immer verlängert onze Gasvoerder uit aan onze dorp arbeiden. Daar kwam de her, Buurjaar 57, een Volvo 32 en dan wir det zu haben. Zwei Familien hadden dem in Besitz, zwei Familien gingen bankrott en wanderden uit. Dat wir verfrüht. Der Traktor soll sich betonen und die Familie ernähren. Und das ging nicht. Wenn eine Missernte wird, das wird zu schwer. Die wanderten uit und dann ging der Traktor noch mehr 58 Jahre. Und da funk ich dem, hat dem restauriert und der funktioniert gut. Und so geht es über viele. Dat komt wel zover dat veel anderen ook de vrede eraan hebben tractors te repareren en de smak te maken. Dat is mooi fijn. Als het meest met koud, dan er eentje over de eerste ronde over maten, ja. Wat doe je nu? Eiven? Ja. Eiven. Das ist ganz vor, wieder die Beschauern heißt Beschauer. Ah ja. Dann bin ich so sehr viel Menschen wird verstanden, Bauer zu folgen, ja. En je interesseert dat? Ja, ich kann das von Kind an, das ist Bauer Geld geworden. Ah ja. En hier is een tweejaar. Ja, das ist gerade bei der Bierdartstunde geschortet. Oh, die heeft de af? Ja, der Herr hier hat der Verbleibende heute. Maar dat is allemaal een goede voor. Dan Jeff het dan ook mal, ja? Ja, hadden hier trouble in je aanswaar weer op een stoor. Aha. Dat heb ik tweemaal eier voor de bier aan nu verloren. Dat is een aanlien. Ah. Niet dat fijn. Ja, ja. En dan zagen we ook, wo die daar nog met Piet play en Kultivator en Scheibe
Ja. Dort sind auch noch Menschen, die dort interessiert. Aber jo, auch so ja, auch dort wie hier habe 75 Borgerschen Burges gekriegt, mit Piet sowieso in unserem Rodeo. Aber dort ist, weißt du, ich habe selbst noch Soja mit Piet geackert, auch gefahren. Und ich habe mich ganz so gearbeitet mit den Piet. Also mein Traum wie immer, wenn ich noch einmal kann, eine Situation sein, einen Traktor zu haben. Und von da kann ich das sogar als Hobby haben, und das ist meine Freude. Du hast ook nog Soja gepflegt met zo? Joi, Ja. das Fluch, dat wie mein Vater sehen, und ich habe das nachher, der Test, das halt, das ist ein Holz von da. Ah ja. Oké. 50 años immer. Ah. Aber immer ein Drehen gelegen, das stimmt halt, das Teil. Ja, ja. Wat had je dan de meeste tijd zaten? Dann wie ein paar Hektar Bäume, weil ein paar Hektar Zina. Kefir wie Nummer 1, das wie der Diesel für diese. Ah ja. Das muss sein. En tempreps maken? Ja, das wie minimal. Ja, ja. Nee, das wie der Diesel für diese. Kefir is Soja. Ohne Kefir kriegst du nicht Acker. Ah. Van wat jullie daar maar her? Naja, aber da wie ein gewisser Onkel Jatz, der ist auch gestorben, Fernheimer, der holt je vom Fluss dann her, der Piet, zu Feut. Te fout. Te riet. Ah ja. Der hat mir dann bei 50 Pieten, dann tragte der das Niederländische Darpe. Und dann da die bei einem Korall Nanjo. Dan wordt bekannt je veel wel Piet schepen. En dan komen de mensen en lozen zich iets. Dat weer op een nest maken? Nee, Alles alles. Ah ja. En dan deze ploegs en dat alle had je ook allemaal zo een paar families top. Nee, 2 hadden die al zien. Ah ja. Dat hadden die al. Oké. Maar tuipje dat wie de woorden zomaar van. Oh. Dat wie nog eier. Oké. En 5 families tuip een woord. Ja. Wat met langdieren gaan we maar uitslepen, ja? Nicht so sehr gereutig gewesen sein. Nee. Wat heeft het hier? Ja, hier ist von früher so alle rund, was man dann übliche Markt hat. Kaffeebröt, Schörjel. Kaffeerbrood, dit hier. Ja, Dan hier. und dann ist hier, das ist Rebüse-Sirap. Das ist Oh. von Rebüse gesoft. Gekocht wird das nicht was. Wat zou je lang koken, ja? Ja, von 10 Liter heeft 1 Liter Sirap. Oeh. Dann ist Zuramsverein, was verantwortlich was übliches ist. Ja, ja, ja. Dan, wat bist du hier nog aan het drinken? Das ist dann auch die Krebs, was von Kaffee hier macht das. Also man wird dem Kaffee waschen und einmal ein bisschen abschalen lassen. Und dann Also een beetje eenmaal beet. ja. Und dann wird diese Not in eine Bak gestellt und langsam gebackt. Wird einfach Rijsje. räuschen, ja. Ja, Ein räuschen. bisschen rieren, aber nicht anbrennen. Das heeft dann so ein Pulver. En dan Kommt dort hier so Nenner. Und dann wird das bebrischt. drukt geen filter. Nou, dat zat zich dan uit, dat heeft een grummel, Ah, want man oké. peetjes riet, je hebt Oké. den Geschmack immer schwappen und man kann door Malte verdunnen, wenn man dort, so ist dort wel. Man kann Ja. das auch anders, aber so ist dort, worden die immer. Ja. Wollen die Malte nennen? Nee, danke. Wat hier een Kaffeeschmack. Ja. Der hat dann bloß mit heute ab. Ja. Und bloß ohne Malz. En de smaak is allemaal nog zo goed. Oh, sehr schön. Überhaupt mit der Erinnerungen alles dabei. Dann. Wat zei je? Nu jij het meest los? Wir waren Messfutzlos vorher, die weet je al alle wat Messfutz meint. Ja. Da kann sich noch ein Stützchen traatje, aber sonst sind wir sind al rijden, die fährst du vorher al los. Also, Wat heeft Nobach in je? Weil er de stroom die aangetrokken. kommen alle uit Russland und die haben hier noch einen Öllenbachs auf dem Bogen. Das ist noch von früher.
En we willen den zeer fijn behandelen dat die eerst mal weiter met ons met willen. Want die gaan voor. Je zijn de Männers oder de Fernheimer? We zijn Russen. Russen. Russen, Fernhemsche, ja. Je holen de Niederlander. Nu holen we de Nederlander van een boon. En we gaan te drinken en te eten met. Dat Aha. die ook bij thuis komen. So, dat smaakt ongetrokken, het zijn alles de Niederlander. Dat zijn de Nederlander. En we durven niet fijn aangetrokken, want we hadden dan nog niet geld om ons fijn aantrekken. Onze familie hierheen. Ja, ja. Ola stroom aangetrokken. Dat is het maat. Koffie met. En nu jeet het, we gaan? We voeren nu een rondje op Koral. En dan voor we luisteren in Nederland, Vlijnse Hopkast, een presentatie, alle top. Vliegenheim, voorbij. Waarschijnlijk ja. Over de kraftzandje door verder. Ja, ja, zo Je zitten had ze. je bluis, wie dan ook. En dan wat treed. Dan wat En trainen. dat moet je wat er holen? Mario wordt het wat er holt, maar bluis je met hem kraal. Ah, Dan komt waarschijnlijk President. ja, Zal en je komen. loopt de jas en je loopt de jas en dan zit het een rond met dit stromen mensen van ja, ja, dat is fijn, dat is fijn. Je bent alle wegen, ja. Bluis zijn. Ja, en de höhepunkt, glaube ich, ist ja, dort wirklich all die Bagage und Wagens, 75 Stück, dat die ook eenmaal door de stad voeren met een alten Pflegeheim voorbij. Na ja, hier ist ein Fahrdienst angerecht. Und die kommen hier, und das ist überraschend, wenn sie sagen, sie wollen die drei sein. Vorher wird das war da los vor, wo das Piet da bei der Tonne dreht, ein Leim riet für die Pauze. Und die sagen, das kann wir noch, das deut wir noch. Und kriegt Jant auch verführen, met dem Gereitschaft en met de Pied, am Anfang wäre das außen, nachher wäre Pied allen Fortschritt. Dort habe ich noch alles so dort getan und sie begeistern sich dafür. Und die jungen Menschen, die kennen das alle nicht. Und wir wollen an diesem Jubiläum anhören, Trädchen, wo kommen wir her? Und aber auch noch Fährtchen, wo gehen wir hin? Und vor allen Dingen, wir wollen aus der Vergangenheit lernen. Und wir wollen uns Umfeld mitnehmen, dass die Geschichte sich nicht wiederholt, was in Russland war. Dort bleibt, die Mennoniten worden durch, und das Volk bleibt und dat wir den Nährboden für den Kommunismus, und dann verloren sie alles. Und dort wollen wir lernen, und das wollen wir vermitteln. Das ist ein Ziel. En ik zag, krijgt jonge lied hadden zich verkleed en die zaten dan heen op een bagger en wangen aan het touw. Na ja, Wie kan man den motiveren met te maken? Oberjere, die mogen zij met. Onze enkel zijn ook dabei. Oberjere, die freuen sich wenn so. der Opa so ist. Na, krijgt, aber weißt du, man muss das auch den begeisteren. En die zijn je voor om handy en zo, en die hebben andere Interessen. En dan op eenmaal, en wanneer dat dan door Beirut komt, dan heeft zich die mee al geleund. Ja, en dat ganze Verbereiden, 75 Stück, wat je veel Piet angefahren hebben moest. En ook hier met al die Flaggen en zo, dat is toch bestimmt een zeer grote Abwand gewesen. Na ja, wir haben all ungefähr in 2 Jahren oder vielleicht auch länger und das all geplant, geklort und vorbereitet. Aber ich muss auch sagen, gerade was die Pietswagens und Bagage anbelangt, die sind nicht alle von hier, die kommen aus der Dreikelnie. Okay. Und da ist viel Taubarbeit und viel Bereitschaft und dort war da ein positiver Nebeneffekt. En weet dat voor je ook zo als je komt, weer dan ook de tooparbeit zo?
Halbe Fernheimer en Männer sind? Na, veel meer als thuisarbeid. Die worden door Onja gebracht. En dat aspect vandaag dag nog zo gebleven. Also, meine Oma met ihre 15 jaar wurde in Fernheim bei einer Familie Adjat untergebracht. In einer von den Adjatskindern, nu all über 80, die spielt gestern zu oberste Tor mit Miethaub aus wieder musizierte. Oh. Und dann sagt er, in diese Familie, jüne Familie, ich weiß da noch nicht, die wurde bei uns untergebracht. Diese Beziehung ist immer noch geblieben. Und dann habe ich so viel Hilfe gekriegt. Und die kommen, die haben auch genug zu tun. Kommen hier in Büde für die Witwen, für die Alleinstehenden, die Frühes, Hieser ab. 3 ab 6 wäre die Hieser. Wenn wir al davon reden, wir zijn da krijgt een huis met potsen en ook de machine wat de potsen maakt. Dort halten an sie auch krijgt. Aber ja, so ja, wie leerde je dat van denen? Okay. Also, die hadden al de ervaring, die zeiden, zo moet die eerd zijn, dat is de grauwe eerd, die wordt het manchmal een lichte op hoogtjam heeft, dat is de rechte eerd, en te meren, bij Tijpagrove, daar waar de rode zand eerd al is, dat is te meren goud, dat wisten die leerden ons dat, en nu hebben we dat project, en dat is krijgt mijn project, ik heb dat overnomen voor Peter Ziemes, Peter Ziemes, also Ziemes hat je eine Teilschiene hier in Nederland, die erste. Und nu heeft de zeen ook, nu heet dat Ceramica. En Paune worden nicht gemacht, dann wird die Kräuterschrei de Paune. Ja. En ons thema wir, wo büht man in Anfangsjahren ein Haus, wo hat sich dort entwickelt. Haben wir früher auch getan, von da drücke ich das nicht mehr. Wo war das gedaan? Ja, ja, Wo? ich weiß. Wo? Ja. Ja, die Jeans bei Fersen würde ich mal hier rüber, ja? Ja, mit Kopfseite, der andere Seite, das eine Salz gekochte. Ja. Dann hier auf der Jeansbeite, das neue Plato. Die zijn te lang, die jeans. Dat moet veel maleriven bij een jeans voor de jaar. Aber sicher, Radioarbeit ist da, Schrittsarbeit und Ohrensarbeit. En dan bij Lothar? Vrij bij ons en dan hebben we de stuk, ja? Dat kost bij Lothar? Dat bij Lothar. Dat is dan ook beter. Dat is dan al beter. En dan wordt het nog maar omgedreven. Dan moet je dat hier zo omdrehen. Fresh. En ze maken het allemaal 50 mal Teilstücke. En dan omdrehen. En dan nog mal 50 mal Teilstücke. Worden deze hier gemaakt, dan komen die van er toe? Blijf. Die worden hier gemaakt. En Menno niet? Nee, ook nog hier. Jacob Chetla, de Kaljen Kearney, zegt hij dat wel? Karl Chetla, ja. En bezit wordt nach Barms Scharten gemaakt en dan daar wieder zijn we ook weer met de Piet abgeholt hebben. Ja. Dat deed je ook nog. Aber ja, dat kan ik nog alles sehr gut. En dat heeft je, hier zijn je de Barms 12 Meter diep. En dat heeft einen einzigen tragischen Todesfall in Nederland gegeben im Zusammenhang mit Barm. In Fernheim wäre das mindestens 3, was mir bekannt sind. In Menno habe ich kein gehört, aber da sind die Barms auch viel flacher. So 5 bis 6 Meter. Und hier sind die doppelte diep. Und dort muss man alles lernen. Und wer ein bisschen bosig wäre. Oder auch anbedacht oder gleichzeitig die Sicherheitsmaßnahmen nicht zu ernst genommen, damit es schwinder ging, dann passiert das auch gleich. Und dort wollen wir wissen, oder was meint das überhaupt, Schorting? Und was meint Zentje? Das wie eine Kunst. Die Brüder so auszusorgen, dass die einander sich selbst hielten. Und wenn dann auf eine Stelle ein Baum gegruft wird, wo das Wasser nicht brauchbar wäre, salzig oder vielleicht sogar noch besser. Frustriert, ja? Na, dort und dann die Brüder, die wären so kostbar, die konnte man nicht reinlassen. Die mussten rausgeholt werden. Und beim Rausholen, da wäre die Gefahr. Ja, okay. Kannst du das noch von früher? Ich habe mir halb, nicht ja, ich habe mal halb nachmachen. Wie Martin Friese, dem Schmerz, was wir hatten. Ah ja. Als wir dem sehen arbeiten, und dann muss ich dann eine Weg länger, wenn wir dann nicht andere Arbeit haben am Traktor, wieder schleifen, dann haben wir das dann abtragen. Da habe ich mir einmal Geld verbrannt. Wenn es eine Schweißnote Platz dann fällt mir das nach hier runter. Weil da war eine vier, das ist so aber hier am Weg. Ich fällt das Rad so an und hält das mit dem Butter drehen. Ich weiß nicht, wie das da hält, wenn es falsch. Dann so dann knallt,
wie der Schweiß ist rein, dann fällt das Rahmen hier, hält das an am Brell, hey, lot los, aber das wird zu lot. En de Schweiß, dat wordt ook met 4 Schweiß. Ja, draait er weg, Leute, du nein, das wird eigentlich geklappt und dann geklappt in die Schweiß, ja. En wanneer het dan verscheid wordt, dan kan het dit erin lopen. Zie, dus nu met een Schweizer dan bluft dat. Ja. Nou, weet je, kan je ook moeilijk nein gaan, aber erst veel sicherer. Van beide zijden Schweizer. Ja. En dan hast du nog baggers gemaakt, halber. Nou, bitte reden trash maken. Ja, da habe ich so direkt nicht baggers gemaakt, weil das wie ein Schmerz wird, eben das Isa-Arbeit. Der ringt dann beim Nobel abtragen, wieder op een valje de reffen op. Ja. Ja, het weer al een stukje arbeid vrij, ja. Ja. Je hebt dat Isa vinden. Es ist nicht mehr so ruhig für was das so fair gehen. Für uns, für mich kommt von dann vom Tretengine noch viel Stress ja fair. Was das wirst ja schwimmen gehen und dann klappern und brennen und kommt mir einmal so denken, dass wir mit einem Stress arbeiten. Aber wie sonst das vielleicht auch nicht schön gehen. Ja. Hier der wieder freiwillig, da muss man ja. Ja. En Maria ist der Höhepunkt. Der Präsident ist eingelot, er hat dass mir informiert wird, gesagt, dass das kommt. Weißt du, dort ist der Notteil, so schön ist es, wenn der Präsident kommt. Wir haben Bett nu. Am 25. kommt Alfredo Stroessner, am 50. kommt Wasmossi. En wanneer nu Marito komt, dan zijn op deze 3 grote jubiläen immer Präsidenten hier gewesen. Aber der Präsident hat seinen eigenen Rhythmus. Ja. Und dann bleibt unsere Planung auf der Straße. Aber dort nehmen wir dann in Kauf. Morgen ist praktisch der Haupttag für die Autoridades, so nennen wir das. Das ist von $1 für unsere Menschen oder auch für das multikulturelle Zusammenleben. Und dann Sonntag an der Kirche, dann kommt ein Dankgottesdienst. Und da sind speziell Leute aufgestellt oder auch geschrieben worden für den Dankgottesdienst. Und da können wir auch anregen, habe ich Wunschleute, die ich mochte, die da gesungen wurde. Ich hatte auch was angeregt. Ich sehe sehr gespannt auf das gesungen wird. Mächtig tobt des Sturmes Brausen mein kleines Schiff. Ja, gut. Das ist sehr schön organisiert und hier ist viel zu sein. Sie haben viel Arbeit damit gehabt wahrscheinlich. Vielen Dank, Hans Wieb, für dass du mit uns geredet hast. Wenn es jemand halt, dann sei ihr herzlich willkommen, wenn ihr hier mal von Niederland sein oder hier, dann mal willkommen.